Ja, einen schönen guten Tag miteinander. Wir haben eine neue Folge von Signature at Work. Und da haben wir jetzt gerade auch ein sehr schönes Beispiel auf dem Tisch. Natürlich ein Sachs. Wir haben halt wirklich sehr viel Sachs. Was heisst das? Hat halt, einen Grund. Wir machen das extrem gern, ja. Der Kunde hat uns das Töffel gebracht und wegen der Kettenlinie irgendetwas, das Ketten immer wieder übergumpelt, so diverse kleine Sachen eigentlich. Dann beim Kettenwechseln haben wir gesehen, dass die Ritzelwelle mindestens 2 mm Spiel hat. Also richtig schlimm. Das sollte eigentlich, es gibt vorher so rund 1,5–2 Zehntel. Das Problem ist eben dann, es streift immer die Kette, streift dann sogar am Gehäuse und es geht das Gehäuse kaputt. Das sehen wir unheimlich oft, dass entweder das Gehäuse kaputt ist, weil das Ritzel sich gelöst hat, oder weil es halt eben einfach, wenn es so viel Spiel hat und dort drin ist nun mal sehr eng, dann geht das nicht. Dann haben wir schnell den Getriebedeckel weggenommen und gesehen, die Kupplung brachial Spiel. Also Kupplungskorb. Richtig gelödelt. Und was ist dann das Problem? Immer wenn der Kupplungskorb so viel Spiel hat, es läuft alles ein, es geht alles andere auch noch kaputt. Du weißt, das kommt in 200 Kilometer, in 1000 Kilometer, irgendwie so. Gesundheit! Also das heisst, neue Kurvenwelle. Leider haben wir den Kupplungskorb auch ersetzen, plus Antriebsritzel, weil das ist so abartig eingelaufen gewesen. Aber jetzt natürlich absolut perfekte Geschichte, neu gelagert, neu abgedichtet. Jetzt kann man da wirklich wieder ein paar tausend Kilometer Freude haben mit dem Gerät. Wie neu, oder? Wie neu. Ja, ist wirklich wie neu. Genau. Und dann hast du im Hecken hinten noch einen Legnano. Leggiano. Tönt doch viel besser. Also, Leggiano. Das ist doch italienisch. Ein Italiener sagt doch nicht Legnano. Nein, natürlich nicht. Eben. Legnano. Legnano. Legnano könnte eben auch Ja, sein. gut, Also okay. wir wissen es nicht. Das ist aus den 50er Jahren. Aber wie man es genau ausspricht. Aber wir können mal schnell schauen, was das überhaupt ist. Legnano. Leggiano! Tada! Also, das ist der wunderschöne Leggiano von einem Kunden. Er hat den gekauft so und hat gesagt, wir sollen einfach schauen, dass er wieder auf die Straße kann. Das heisst, Kabelzeug haben wir machen. Rad nach vorne, hinten. Kleinmotorrad. Den musst du vorführen, ja. 45 km/h, das ist jetzt genau so etwas. Aber da erkennt man das Töffel nicht mehr so wahnsinnig. Also das ist immer deutlich, wenn es so ein bisschen schwere, grosse Rahmen sind, Kotflügel, dann ist es klar, dass es 50er Jahre ist. Schon mal schauen? Oh geil! Wow, das ist ja schön! Das ist der Was ist das? Rose? Was? Manchester. Rose. Rose Co. Aber das Wow, ist auch, das weiss ist aber ein geiles Säckchen. Wow, schau mal, das ist richtig geil. Holzschraubenzieher. Das ist ein Speicherschlüssel. Ja, Kannst du einen Speicher anziehen, wenn es ein bisschen löttert. Herrlich, Haben wir auch schon oder? gebraucht auf einer Tour im Fall. Das heisst, plötzlich ist einem hinter einem hergefahren, leck, du mir hast das 8 hier. Ja, ja, Schon. ganz extrem. Alle Speicher müssen schnell das Rad raus und quasi zentrieren. Ja. Unglaublich, also es kann passieren, halt viel Gewicht. Da. Oder wenn sie wenig Spannung haben. Genau, ja. Ah, die sind aber noch top. Ja, die sind gut. Aber sobald sie ein bisschen wenig Spannung haben, ist es gefährlich, dass sie anfangen zu reissen und dass sich alle anfangen zu lösen. Also kontrolliert zwischendurch, die noch schön satt sind. So ein kurzer Tipp zwischendurch. Zwischendurch. Ja, Also, jetzt haben wir den gemacht, bis auf die Bremsen. Weil die Bremsen, das sind, die haben 100 mm Durchmesser. Und die gibt es nicht ab Stange. Die haben wir müssen belegen lassen. Dann muss man das einfach sehr genau ausmessen und dann kann man die einschicken. Mit der Bremsankerplatte zusammen. Und dann müssen wir natürlich den genauen Durchmesser von der Bremse angeben und dann tun sie den dann so aufspannen und dann tun sie den abdrehen. Genau auf das Maß, das wir brauchen. Und das ist wirklich eine super Sache. Weil die einen früher sind sogar noch genietet. Ich habe nicht irgendwo habe ich noch so eins. Und die werden halt einfach mit der Zeit also wirklich spröd, oder? Und dann würde ich es gar nicht abschleifen, selber oder so irgendetwas probieren, sondern einfach rausnehmen, einschicken und dann kommen die so zurück und die sind wirklich richtig gut. Und den muss ich auch noch. Alles sauber putzen natürlich, dann ein bisschen schmieren. Am besten mit etwas, das hitzebeständig ist. Dann haben wir so das Keramikfett.
Kupferfett kann man auch nehmen. Einfach ja nicht zu viel hin tun. Und immer schön überall ein bisschen abbützeln. Weil wenn es dann rausdrückt und auf den Bremsbelag kommt, dann bremst es nicht mehr. So. Hier beim Mütterli tue ich immer ein bisschen Loctite hin. Wenn es das löst, ist es einfach nicht lässig. Macht dann keine Freude beim Bremsen. So, tipptopp. Und jetzt wir hier zuerst die Federchen rein tun. Das ist immer so eine Sache. Ein Nifelibütz. Ah, was? Da ist ein Wort. Nifelibütz. Was? Nifelibütz. Nifeli. So ein bisschen Gänkeli-Arbeit. Einen rein. Und dann den anderen so abklappen. Ei. So, bis sie so ein bisschen eingehängt haben, macht es Klick. Zack, jetzt sind die drin. Und wenn wir jetzt da. Genau, und jetzt kann man da nämlich auch noch ein bisschen Fett hier tun. Wirklich ein bisschen. Gerade zwischendrin, dass das nicht verhocken tut. Die andere Seite. Also es hat schon ein bisschen sowas Stalker-mäßiges. Also, Und was machst du so? Du gerne zuschauen beim Arbeiten. So. Arbeiten. Und jetzt können wir den schon montieren. Zuerst ein bisschen Fette, gell? Hast du das gesagt? Das ist ganz wichtig. Wenn ihr hier Fett tut, nicht zu viel und das ist bis 1100 Grad hitzebeständig. Weil, wenn ihr da natürlich Fett tut, und das wird ja heiß wie ein Satan da drin, wenn das Fett, das tropft nachher ab und dann haben sie die Bremstrommel. Sonst ist es so wie beim Ciao, dann hat hinten dran auch einen Simmering und wenn der undicht ist, dann Und läuft Öl die raus. Bremstrommel rein ins Öl und dann ist es gelaufen. Dann geht nichts mehr. Darf ich Dann schnell ist holen? man schnell bergab. Bremsreiniger ein bisschen entfetten. So, und jetzt noch die Mütterchen wegnehmen. Jetzt kann man den mal so rein tun und dann muss man schauen, dass er natürlich nicht ansteht an den Abend. Das ist jetzt glaube ich gut so. Ja. Sonst kann man da mit den Unterlagescheibli, die Standscheibli, kann man da ein bisschen arbeiten, bis da wirklich schön reingehen. Das sind jetzt auch zwei die Standscheiben. Die sind vorher schon drauf gewesen und darum passt das jetzt natürlich ganz genau. Das muss man immer anschauen. Weil darf natürlich nicht da außen sein, darf nicht so sein. Und wenn es zu weit drin ist, dann schleift er natürlich an den Abend. Das ist nicht gut, aber das sieht jetzt wirklich gut aus, wenn ich das hier drücke. Ja, wunderschön. ein Stalker So ist immer noch etwas Schönes. da. Wir sind da im Rücken. Ich warte auf Arbeit. So. Einfahren. Nivea. Nivea. Werkstatt Nivea. Ja, Nivea. Nivea. Nivea für den Legnano. Das ist nicht so mein Nivea. Ja, ich weiß. So, mittig. Gut, hä?
Du, bombastisch. Nein, so einfach schön. Leicht sachte, aber das gehört dazu. He? Ja. So, jetzt ist es weg. Gut. Und auch da, wenn ihr das mal macht, wenn ihr die ablenkt, am Seitenschneider abschneiden. Und nachher gibt es da meistens da innen drauf, verdruckt es ein bisschen. Und dann ist wichtig, dass ihr da den Seitenschneider reingeht. Klick. Die Augen zumachen. Augen zumachen. Die fliegen durch das Zeug rum. Und dann ist das wunderschön rund. Schau da. Genau. Züchen. Top. Tipptopp. Dann gibt es noch Endhülsen drauf. Und das verarscht ja mal auch. Immer schauen, dass das Zeug alles schön eingehängt ist. Also auch da rein, dass das Bierli, wie sagt man, die Biere Ein Nippel. im Nippel schön sitzt. Alles. Weil sonst stellst du alles ein und nachher, oh, Bremst ist einmal und und rutscht dann es irgendwo rein. Genau. Das ist also toll. Also, Dann ein Zehnerschlüssel. einfahren. Einfach schön, wenn es funktioniert. Hast du das schon, das Schlüssel? Nein. Oh, komm! Ja. Das ist früher auch, das ist vielleicht... Lass mal schauen. Ja, das Ja, ist schau jetzt. so, du siehst jetzt, das ist jetzt genau das, oder? Jetzt ist er da nicht richtig drin. Zack. Und jetzt komme ich da noch ein bisschen rauf. Ich will schauen, ob es noch dreht. Jetzt kommt noch die Finger rein. Hey, das ist aber noch ein guter Schlüssel eigentlich. Gell? Genau, hä? So. Ja. Was ist? Hat der so viel Spiel? Das machen wir noch mal. Gut. Genau, solche Gemüter sind immer schön, wenn man natürlich Stoppmüterli nimmt. Aber wir sehen, das ganze Gefährt ist halt alles original und dann belühen wir das natürlich auch. Aber grundsätzlich, wenn man es neu aufbaut, ist natürlich super, wenn man da Stoppmüterli montieren kann. Nur drehen. Ja, das ist gerade gut so. Nicht zu viel. Das ist zu viel, hä? Gut. Das ist halt auch immer, wenn die natürlich neu beleidigt sind oder allgemein, wenn es neue Bremsbacken sind, dann fährt man 100 km und dann ist natürlich der Radius ist dann natürlich erst angepasst. Also am Anfang muss man die Bremse unheimlich viel nachstellen. So. Ich kann da. Alles da. Ja gut. Dann kann man dann noch Laufen rausfahren. laufen rausfahren. Mega. Das Bier! Ja, immer. Oh, oh, oh. Ja, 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 ja. Sehr gut. Schön! Oh, das klingt lustig, hä? Ja. Also, Ob ich fahren. tschüss, Gregor. Tschüss, gell? Ich sage mal tschüss miteinander. Ciao zusammen!